Heute habe ich Lust auf Rumble. Ich hatte gestern nicht so viel Lust, deswegen habe ich gestern nur einen Sieg geholt, aber heute habe ich mir wieder Bock. Let's go! Das war's für heute. Oh, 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 oh. Ich bin sehr entschuldigt, ich bin sehr entschuldigt. Oh jeez, Maurice, Peppa Squeak. Ich bin sehr entschuldigt, ich bin sehr entschuldigt. Wie, wie, wie konntest du noch blocken in so einer Zeit, Digga? Oh mein Gott. Fuck you. Ja, Goku ist auch Wutsch bestellt, Mann. Ich bin sehr entschuldigt, ich bin sehr entschuldigt. Bro, was passiert? Was ist denn jetzt? Den wollte ich nicht klatschen. Oh Gott, das ist mein perfekter Kill, motherfucker! Ich hasse Menschen nicht genauso spielen. Ich hasse einfach... Third-Party ist noch... Es ist okay. Ich hoffe, du bist tot. Ja, danke. Benji auch noch geschieht. Ja, du bist Benji. Oh, ich bin sehr entschuldigt. Oh, ich bin sehr entschuldigt. Ich bin sehr entschuldigt. Und ich bin sehr entschuldigt. Und dann Claro... Jo. Oh. Mal wieder hab ich den Kill... Ne, ich den Kill will voll geil. Ich hab nie bekommen. Nie Kills. Nie. Ich hab ihn nicht gesehen Ich hab ihn nicht gesehen Warte mal da! Keine Getränke! Willst du weiter nerven? Wieso klappst du den? Ja! Was?! Man, diese Spiele sind so stupid! Wie hat man... Die werden nur Killed heutzutage geklaut! Nur Killed! Ja klar! Natürlich hast du mich getroffen, ne? Ja, diese Spiele scheiße! Ich spiele die Spiele, glaube ich, nie wieder nach der Runde. Ich will die Spiele nach dieser Runde nie wieder. Das ist richtig Bullshit! Bullshit! Das sieht mir nur... Nur Bullshit! Bullshit! Ich hab null Kills die Runde! Null Kills! Weil jeder wird geklaut! Hab ich keinen Bock! Ja! Und was ist das? Das ist einfach ein Zeichen, dass das Spiel scheiße ist! Digga, ich spiel jetzt direkt, spiel nicht mehr! Das ist so scheiße! Ja, natürlich hast du ein wischendes Dick-Arschloch-Wichs-Luncher-Motherfucker! Natürlich hast du das! Und was habe ich? Ich hab einen Scheiß! Ich hab drei Getränke und die schwulsten Attacken im Game! Ich bin bereit! Du hast das Spiel gemischt! Mir ist ja nicht egal! Aber ich hab keine Gefühle, die sie direkt gehen! Na ich blocke! Puch! Was geht denn jetzt? Ich muss Jokes nennen, was ich wissen soll. Ich kann nichts, ich kann nicht ausweifeln. Lass mich! Keiner wird mir so, ne? Ich bin unsichtbar. Ich kann nicht ausweifeln. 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 Ich habe keinen Ausdauer, deswegen mache ich nicht die Kombo. Ich kann nicht ausweifeln. Ich kann nicht ausweifeln. Norddeutscher kann alles gut ausweichen aber nicht bei einem Groschen mit 10 wie ich bin stark und der Spiel Ich fahre! Ich fahre! Ich fahre! Ich fahre! Digga, die wissen bald am wenig Leben. Ich warte ja aus! Ich drücke den Fall! Ich fahre! Ich fahre! Wie ein Mensch! Ja! Das ist so cool! Das ist so cool! Ich fahre! Ich fahre! Ich fahre! Ich fahre! Das ist so cool! Hell no. Nicht ausweichen. Ja jääääääää! Du sitzt! Your dead... Hehehehe! Your stupid! Your so stupid! Und ich habe ja vier... Ja, ich hasse diese scheiß Spiiii...